Okay, Leit. Die Mine, wo ich mal ren woll. Und ich wollt ja zu der Fallsteinhöhle. Werd direkt da vorne irgendwo. Aber so wie's da ausschaut, taucht gleich e Bär auf. Denn wie mer wissen, der Meister Betz hat mich gern. Da greine Spinn rum, schön. Fallsteinhöhle. Oh, lieber Gott, du kommst durch. Da is zumindest nix. Scheiße. Ja, was is denn da los? Ist jetzt nicht mehr schön. Gebt mir eure Wertsachen, sonst nehme ich euch aus wie einen Fisch. Ein Dieb. Netter Versuch, aber mir jagt ihr keine Angst ein. Passt auf euch auf. Du unverschämte Sau, bleib mal da. Unschuldige Wanderer ausrauben. Gibt denn sowas? Wenn er nur is. Was is das? Granatstein. Eine Elfenrüstung. Rüstung 88. Also wenn du mich fragst. Werd die besser, oder? Oh, da haben wir's ausgezogen. Ausgezogen, aber nicht geschändet. So viel Anstand haben wir noch. Ja, warte mal. Die Rüstung. Die passt mir genauso. Wobei, hat 104 gehabt. 88, scheiße. Doch nicht besser. Aber vielleicht können wir's ausbauen. Oh Gott, ich hab ihn gehört. Ich hab's ja gesagt, Bären haben mich gern. Geh lieber. Wenn der Bär plärrt, dann rennt die Katz. Die Fallsteinhöhle. Wer war denn da? Achso, der Ork oder wie? Tatsächlich. Wenn die Chance besteht, dass mich das rettet, dann ergreife ich. Herr Häuptling. Ich gehe voraus, aber ihr haltet mir besser den Rücken frei. Bringen wir es hinter uns. Gut, geht ein bissel stürmisch, ja? Ich kann nicht erwarten. Ja, Häuptling, rennst du voran, oder wie? Soll mir recht sein. Dann hauen sie ihm die Hucken voll. Aber wenn's geht, geh in Ruhe. So was sieht man auch nicht alle Tage. Könnte sein, dass mich Schätze erwarten. Ist ja weniger. Wie er da rumspringt. Alter, da vorne noch grillen's. Grad die Frage, wer grillt? Ein Riese. So, min Ork, host du Bock uff en Riesen? Weil er grad do is. Der weiße Riese. Do kummt er. Ja, der Ork. Der schaut so zu. Pass uff, den hot er einijedroschen. Un e neie Stuf noch gekriegt. Ein Kuhfell, die kann ich beuten. Der hat doch bestimmt e Kisten gehabt, oder? Der fix, e Kisten, die mir net uffkriegen. Geht das? Häuptling, weiter geht's. Ich glaub, der tut grad das Nötigste. Sorry. Ich seh schon, ein bissel Arbeitsscheu, der Ork. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst Wobei, jetzt kommen wir dazu. Nun ja, ist wohl weggelaufen. Bandit. Oh Mann, ja, ein Ork. Wieso, wer kennt du den? Na, Verwandter von dir. Der Herr Häuptling, er trödelt schön. Trödelt mehr als ich. Da blehen die Beeren. Auf den Beerenarsch. Sorry. Wollen wir mal sehen. Bleiben das Gefecht. So, den haben wir weggebraten. Gegen mich zu kämpfen. Ja, hau doch mir. Der bescheuert. Babe. Das ist auch kriminell. Der wollte so. Ja, wir haben uns wieder eine kurze Mission. Das war gar nichts. Euresgleichen hat keinen Platz. Ja, wir haben uns wohl nicht so gedacht. Aber er hat angefangen. Und Notwehr. So, liegen die Beine rum. Also, bin do rum. Könnt doch nicht sei, dass es mit der Mission scheitert. Weil ich diesen Deppen zum Feind gemacht hab. Aus Versehen. Ja, wart einmal. Ich bin doch, da bin ich immer, oder? Scheiße. Da drüben bei der Kisten. Du, wart einmal. Jetzt könnt ich erst einmal aufsteigen. Und da investieren wir in Magic oder mehr Gesundheit? Schloss Knack 59. Blocken. Eine Grausamkeit. Dafür brauch ich 30. Meine Schmiedekunst hängt im Keller, gell? Da brauch ich 60, oh Gott. Das dauert. Ja, wart einmal. Ausdauer. 40. Ja, wen nehmen wir noch? Scheiße. Ich hab keinen Plan. Taschendiebstahl. Sagt nur dazu. Der Nachtdieb. Oder wieder mal in Rüstung. Heranzoomen, brauch ich nicht. Adlerauge. Der mächtige Schuss. Ich mein, den krieg ich nicht, oder? Waldläufer, nimm das da. Und auf 100 krieg ich den Meisterschuss. Pass auf, hab ich denn einen Zauber zum Besänftigen? Da eine Spinnenbisse. Wo war denn das? Ja, warte mal. Eine Besänftigung. Der Häuptling der Orks ist außer Rand und Band. Spinnenbisse. Hallo Freunde, doch, Raffans. Immer noch sauer, oder wie? Zu mächtig zum Besänftigen. Scheiße. Die Katastrophe halt. Du, warte mal. Ich war da drum. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Soll ich da weitergehen? Die Stahlplattenrüstung. Brauchen ma net. Für mein Geschmack e bissel zwa. Jetzt kummt allerdings widder Lomert raus. Net dei Ernst? Bumm, jetzt hau ich ab. Ein Schlamassel.